Unser Körper ist wie eine Baustelle. Manchmal braucht er Kraft, mal Ruhe und vor allem einen Plan. Und was wäre, wenn du all das an einem Ort findest? Bei Miramus bekommst du Fitness, Physiotherapie, Ernährungsberatung, Motivation und viel mehr. Wir folgen deinem Rhythmus und helfen dir, deinen Körper wirklich zu verstehen. Komm vorbei und spüre den Unterschied.